Tanztheater von Jugendlichen für Jugendliche. Die Piccolo Jugend Tanz Company lässt in ihrem neuen Stück den Gefühl in freien Lauf. Die Vorlage kommt von einem amerikanischen Schriftsteller und britischen Autor. Wir sind nicht Robert Wilson und wir sind keine Gruppe von professionellen Leuten, sondern wir sind eine Gruppe von Jugendlichen, die auch Themen haben, die sie anders bewegen. Ich wollte auch, dass wir das Stück nicht eins zu eins nehmen, sondern dass wir mit der Thematik ja schon drinnen ist. 15 Jugendliche bringen tänzerisch die Themen auf die Bühne, die heutzutage die Jugend beschäftigen. Bei der Choreografie durften alle mitbestimmen. Wir hatten auch offene Probenarbeit, das heißt wir hatten nicht alles vorgegeben. Das fand ich auch ziemlich gut, als ich in die Gruppe neu reingekommen bin, dass wir jetzt nicht stumpf irgendwelche Chores auswendig lernen mussten und dann einfach nur das machen mussten, was uns gesagt wurde. Wir konnten auch viel selbst erarbeiten, viele Szenen und haben da auch, denke ich, unsere eigenen Gefühle mit reingebracht. Ich glaube, jeder junge Mensch hat schon Erfahrungen gemacht mit Liebe, vielleicht sogar mit Drogen. Da sind viele Sachen, die vor allem junge Menschen ansprechen. Ich glaube, da haben wir alle irgendwelche Punkte gefunden, die wir mit einbringen konnten. Und deswegen ist es, glaube ich, ein sehr gutes Stück, vor allem für junge Leute. Herausgekommen sind gefühlsvolle Tänze mit Leidenschaft. Sie verkörpern Gier, Macht und Habereien. Die Musik kommt von dem US-Amerikaner Tom Vates. Das alles zusammen ergibt Euphoria. Euphoria ist ein Zustand, der hat kein Medium, es hat Extreme. Also Euphoria heißt, wow, ich bin total begeistert, das habe ich ja das Text auch dazu. Aber es gibt immer das Nacht, die Nachtwelle, wo man dann total singt. Und es ist ein Status, der ist nicht balanciert. Es geht aber auch ruher zu. Und zwar mit dem selbstkomponierten Song der Piccolo Jung Tanz Company. Musik Fuck you, my fears, I don't want your fears Fuck you, my fears, I don't need your fears I don't want you anymore Musik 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 Musik